Man sollte ja zur Weihnachtszeit zu seinen Mitmenschen auch ein bisschen lieb sein. Und dafür habe ich ein Liedchen für deinen Nachbar oder für die Nachbarn. Lieber Nachbar, lieber Nachbar, du kannst mich gerne mal auf einen Kaffee einladen. Ich bring auch dann den Kuchen mit. Schön, wenn ich dich nicht seh. Schön, wenn ich dich nicht seh. Ja gut, die letzte Zeile, die musst du so ein bisschen umdichten. Das kommt da nicht so ganz gut an. Ansonsten schöne Weihnachten. Ja gut, das kommt da nicht so ganz gut an. Das kommt da nicht so ganz gut an. gag.